Na, ist deine Wohnung tippitoppi? Ich hoffe schon. Und so ein Cleaning Day kann wirklich anstrengend sein. Deswegen brauchen wir morgen einen Tag, an dem wir ausruhen können. Einen Tag der Rast. Und morgen genießen wir den Tag an unserem Lagerfeuer, wo 2 Kerzen brennen und kommen wirklich zur Ruhe. Und wo können wir noch so eine tiefe Ruhe erfahren? Im Gottesdienst. Also bist du eingeladen, heute wirklich den Gottesdienst zu besuchen und vielleicht dir auch unseren Impuls anzuhören, wenn du das noch nicht gemacht hast. Und diesen Tag, den Tag des Herrn, wirklich einfach in Ruhe zu genießen. Genau, außerdem laden wir dich wirklich dazu ein, diesen Tag mit deiner Familie, mit Freunden zu verbringen. Mit jemandem, dass du nicht alleine bist an diesem Tag des Herrn, dass du auch deine Liebe oder die Liebe, die du im Gottesdienst erfahren konntest, weiterzugeben an deine Nächsten. Genau, deswegen heute herzliche Einladung, Ruhe zu finden im Kreise deiner Liebsten und Viel Spaß morgen. richtig, und schalte um 18 Uhr wieder ein.